Stopp, do sin mer. Ja, servus, grüßt eich. Mir sin die Göttenschmierer aus dem wunderschönen Hepberg. Ich bin der Roland und das ist der Kruxi. Und wir sind total narrisch, wir freuen uns, dass ihr auf unserer Homepage seid. Wahnsinnig. Musik spielen dun mer nämlich total gern. Das ist unser Leben und da sind wir so richtig gut drauf. Ja gut, schöne Leut sin mer aa. Also ich bin der Schöner von uns zwei und er ist der noch schöner. Ich muss jetzt wieder die ganze Zeit reden, weiß eigentlich gar nicht mehr, was ich sagen soll. Und du? Du redst doch eh schon wieder zu viel. Hinter mir ist eine Kuh und links und rechts neben mir auch. Und da steht der Ochs. Eigentlich haben wir einen Haufen Filme für euch vorbereitet auf unserer Homepage. Die hat nämlich der Kruxi eingestellt. Ich eingestellt? Das hat der Roland eingestellt. Die hast du eingestellt. Ich eingestellt? Wir haben gesagt, die machst du, die Filme. Du stellst. Du hast doch gesagt, du machst die Filme. Der Roland hat gesagt, er macht die Filme. Kann einmal vorkommen, hat er vergessen. Er hat's vergessen. Nein, wir müssen halt warten, bis er endlich mal so weit ist und die Filme einstellt. Nein, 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 so haben wir nicht geredet, Freundl. Du hast es vergessen. Ja, stell mich nicht wieder bloß vor die Leute, ich bin wieder der Depp. Mir ist ausgemacht, dass du das machst, das war dein Part. Dein Part, dein Part, dein Part. Ah, wisst ihr was? Ich geh jetzt. Und du stellst die Filme ein. Nein, du stellst die Filme ein.